keine ahnung wieso das bremst schon wieder keine ahnung bitte aufzubremsen fickfehler jetzt nur noch außen rum so fahren wir haben nicht mehr zu viel zeit ich sehe sie nicht mal wir sehen die mautstelle nicht mehr schafft man ihm leben niemals wie schlecht bin ich gefahren wir sehen die immer noch nicht niemals wir machen keine scheiß wir machen keine scheiß keine mautstelle mehr mit diesem auto kann man das nicht machen aber umsonst gemacht diesen ganzen scheiß hier scheißhaufen machen wir diesen scheiß sprint hier noch da war noch zwei chaos und dann haben wir das meine fresse ist das zum scheißen ja super tolles auto nicht am anfang ist es super so super aber auf einmal wird es so schlecht und bremsen es bremst wieso ja super bringt es davon wenn man so scheiße ein auto fährt boah lass mich da einfach nur scheiße fahren meine güte das sind doch diese dinge hier da wäre die erste mautstelle gewesen so geht doch eh bitte auto hört auf bitte auf auto so scheiße zu bremsen ja seine autos bremsen nicht das ist ja das unfaire daran diese autos bremsen nicht die autos von denen bremsen nicht so lasst uns hier durch okay ich hoffe wir schaffen es endlich mal diesen sprint hier wenigstens nur machen auch wenn das auto scheiße ist es ist einfach nur so ein bullschiss einfach zu einem scheißhaufen einfach ein bullschiss so bitte hör auf man hör auf man wir müssen es jetzt schaffen wir haben keine zeit mehr auf so einen scheiß ja komm jetzt bremsen schon wieder guck mal an guck mal an was soll ich da machen ich habe keinen bock zu schreien ich habe halsschmerzen meine frisse ist das so ein scheißen das ist so beschissen gemacht das ist so beschissen gemacht das bremsen ist so beschissen gemacht hier also mein auto einfach gleich abbremst du ein behindertes scheißdreck verpiss dich du auto verpiss dich du auto brems doch nicht ab meine fresse du verpickes scheiß auto meine fresse ja brems doch mal ab du Hurensohn alter der junge regt mich auf dieses scheiß auto hör auf damit meine fresse bist du so scheiße zu machen auch wenn oder wie oder willst du mich nur provozieren du missgeburt du missgeburt super tolles auto auf jeden fall kann man jedem empfehlen so ein scheiß auto ne wir schaffen heute nichts mehr ne ne denk nicht ne das ist scheiße das ist ein scheiß auto fick dir ne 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 so so lass mich einfach da durch lass mich einfach nur durch und du scheißpolizei wieso wer es mischt um mich wieso wer wisch für mich ich bin der schlangsamste fährt der immer abbremst wieso wer wischte die Hurensohn mich jetzt dieser bastard Ich kann nämlich nur erwischen und toll, super Scheiß Auto, fick dich Ne, das will ich verkaufen, verpiss ich aus meinen Leer, Alter So ein Scheiß Auto Das ist das größte Bullshit-Auto des ganzen Jahrhunderts, ey, ganz ehrlich Und jetzt werden meine manche wischen in den Kommentaren, weil du nicht damit fahren kannst Meine Fresse, wie kann man mit diesem Scheiß-Autofahrt Meine Güte, das ist so scheiße, das Auto Es bremst jede Sekunde ab So, hoffentlich mal Ich hoffe mal, wir kommen mit dem Auto vom Baron Sonst schöpfe ich dir um und kaufe ein neues Auto, ganz ehrlich Ich will mit diesem Auto nicht mehr fahren Perfekte Abwechslung bringt es hier rein Auf jeden Fall, wir fahren nicht mehr mit diesem Auto Das ist scheiße, das Auto Und wieso fahre ich überhaupt damit? Ich habe kein anderes Auto, deswegen Meine Güte Auf jeden Fall holen wir, wenn wir den Baron besiegt haben Vielleicht bekommen wir sein Auto Wenn wir es nicht bekommen, holen wir ein Auto Mir egal, ich habe jetzt keinen Bock mehr mit diesem Auto zu fahren Es ist scheiße Ganz ehrlich, es ist so Bullshit Immer noch so Bullshit Wieso bremst du das ab? Ich lasse die Rösung aus, ich schmeiße die Kontrolle gegen die Wand, oder? Du kriegst mich auf, richtig Das Spiel regt mich richtig auf Meine Güte Ja, Super-Milch erwischt man schon wieder 200 Kamer Meine Fresse, ist das so scheiße Lasst mich da einfach nur durch Lasst mich einfach nur Erster bleiben Gebt mir einfach den ersten Platz Ich habe es am meisten verdient, ihr Fickfehler So In manchen Stellen wünsche ich, dass das Spiel echt vorbei geht Aber in manchen Stellen finde ich das Spiel einfach nur Epic Aber in dieser Stelle zum Beispiel finde ich es einfach nur Scheiße Weil das ganze Zeit abbremst das Auto Hoffen wir, das wird jetzt erstmal so eine Sache zwischen uns bleiben Das ist scheiße hier manchmal fahren Ich bin ja nicht daran schuld, es ist das Auto schuld Ist so, ist so, es ist so, es ist einfach so Das Auto fährt scheiße meistens Jetzt fährt es saugut, jetzt fährt es saugut Und dann kann ich auch saugut fahren Und dann bin ich auch Erster Ja, was soll ich da machen? Dann machen wir wenigstens eine Straßensperre, das ist gut Aber ne, die sind dort Die rahmen wenigstens die anderen Leute So, wir haben die jetzt nicht so viel Abstand bekommen Ich kann die locker noch überholen Der erste ist auch nicht so weit entfernt Ich denke mal, das wird jetzt erstmal kein Ding, die zu überholen Wenn es nicht bremst Ja, es bremst auch nicht Ja, sehr gut Wir sind erstmal zufrieden mit diesem Auto Ja, jetzt bremst es auf einmal wieder Es ist noch da, das Auto ist noch hier Wir sehen es noch, wir sehen es noch Es ist schon mal nicht so viel Abstand So So, lasst mich einfach nur mit Nito da durchrasen Verpisst euch, ihr scheiß Polizisten, ey Ganz ehrlich Verpisst euch Der erste hat eine zufreie Bahn Das ist unfair So, hoffentlich schafft man das noch Wenn nicht dann ein Homo Da sind die schon Da ist der, da ist der Die bin stehen geblieben, warum? Der fährt auch nicht mehr so schnell Komm So, mach Holt diese Polizei Holt doch die Polizei Ganz ehrlich, wir haben es schon wieder verkackt Fick dir eine Fick dich Ne Das ist das Auto schuld So ist es, mein Freund Der bremst immer ab Naja, auch ein bisschen die Polizei schuld Ganz ehrlich So, wir hoffen mal Wir kriegen das jetzt endlich mal hin, Alter Ganz ehrlich Okay, das fährt ja nicht schnell Ich denke, wenn wir nicht rammen Dann wird es, glaube ich, noch schneller sein, oder? Aber wir haben ja noch bis jetzt überhaupt gar nicht gerahmt Das ist ja das Problem Wir rammen nie So, dann ist es jetzt mal sauschnell So Badabam, badabam Es ist sauschnell Wir werden dich nicht treffen Lass mich nur in Ruhe, du blöde Kuh Fertiges Kind, du Bastard Ich denke, deine Mutter Okay Wir sind sauschnell Wir haben auch saugenabstand Wir hoffen mal Wir fahren nicht so scheiße Es bremst jetzt öfters mal ab wieder Mit der 50er-Zone Rauschen wir mit 200 km Naja, ich kenne aber keine Der jetzt so ganz wenig fährt In der 50er-Zone So, dann haben wir das mal kaputt gebaut Und, ne, die sind immer noch hinter uns Schade, ich dachte, wir könnten die Vielleicht schrotten oder sowas Aber geht nicht So Ich habe ein bisschen Halsschmerzen Also tut es mir leid, dass ich nicht so viel reden kann Ich hoffe, es juckt euch nicht so sehr Okay, es könnte eigentlich schon jucken Aber ich hoffe, es stört euch nicht so sehr Dass ich nicht so viel rede, weil Mein Hals schmerzt Und ich mache wirklich noch eine Folge für euch Besser gesagt mehrere Ja Super, ne Ich hoffe, wir schaffen endlich diesen Sprint Wir haben schon genug jetzt verschwendet Ganz ehrlich, es ist genug Parts verschwendet Ja, ich bin schausschlecht Ne, bin ich nicht Es liegt am Auto So, es ist Es ist jetzt auch nicht mal so schlecht, das Auto jetzt Dagegen kann man jetzt nicht mehr sagen Dagegen kann man jetzt nichts mehr sagen Es gibt keine Ausrede mehr Das heißt, ich bin schlecht oder das Auto Ne, das Auto ist nicht mehr schlecht Das heißt, ich bin dann schlecht Es ist aber auch meistens so Dass die Polizei dann nervt Ja, geh nur weg von mir Bleibt nur weg von mir So Sehr gut gemacht Sehr gut durch die Kurve gegangen Bitte bremst dich Bitte bremst dich Bitte bremst dich Bitte bremst dich So, lasst uns einfach da durch Was mit Nito Da ist schon mal die Polizei, die wir Nicht abschütteln können Noch nicht Doch, haben wir jetzt bis jetzt die erste Und jetzt die nächste Und da ist noch eine Polizei 1-1 Polizei So, da sieht man wie gut ich da Lande Wenn ich einen Stunt mache Die anderen werden ja behindert Durch die Polizei Ich eigentlich auch Aber nicht so heftig wie die anderen Ja, die stört mich nicht so sehr jetzt Ne, stört mich auch nicht so sehr Die anderen werden dafür richtig gestört Ja, das ist sehr gut Das ist richtig geil Fuck Zweite ist auf jeden Fall hier Den sehen wir, ja Der ist hinter uns Aber dann ist sau Viele Bullen sind auch noch hinter uns Die fahren uns hinterher Weil wir einen Porsche haben Haben wir überhaupt einen Porsche? Ne, wir haben einen Porsche